Hallo und herzlich willkommen hier zu einer brandneuen Folge Dying Light Day Teil 2. Mit dabei ist wieder der Spanky. Hoi, Spanky. Hallo miteinander. Und der Scooty. Hallo, Scooty. Hallo zusammen. Ich dachte, das ist nichts für Leute mit Höhenangst Spiele hier. Wow. Vorher habe ich fast das Loch abgehauen. So, wir müssen jetzt, wir haben ja letztes Mal gehört, wir müssen in die Apotheke. Da kannst du die Medikamente gehen überprüfen. Ja, das Antrizin. Aber das stimmt, das wissen ja die Leute gar nicht, die das Spiel gespielt haben. Die fragen sich sicher jetzt schon seit einer halben Stunde hure sich, was ist das hure Antrizin? Da hier ist ja so eine Art Zombie-Seuche ausgebrochen. Und unser Charakter ist gebissen worden. Und das Antrizin heisst es, gell? Jawohl. Antrizin. Antrizin, das ist ein Mittel, das die Symptome tut unterdrücken. Also heilen tut's die nicht, aber wo ist jetzt da der Lift? Also, sind wir eins zu weit? So ist es auch gut noch. Ah, auch eins zu weit. Headquarters, ja. Das ist, glaube ich, der Etage mit dem Lift. Ja, genau. Hier ist er, ja. Hier. Und ein bisschen Lift fahren in der Apokalypse. Ah, okay. Müssen wir wieder raus, hä? Hey, Moment schnell, Moment schnell. Ja. Der Quartiermeister hat da nicht noch etwas zum Verschenken? Doch, danke. Medikit unter anderem. Muss man schon mitnehmen. Oh, ja klar, hä? Oh, da ist auch noch ein Shop da hinten. Oh ja. Ha, was wird alles entdeckt, die Leute. Sogar noch angeschrieben. Bakterien. Ich hätte da ein Schnäppchen für Oh, Franzos. Kurzes Messer, ich glaube, das kaufe ich. Dann kann ich nachher den Mod machen. Interessant, ich glaube, wir sehen immer unterschiedliche Sachen. Armeespaten. Der Interessant. Cricketschläger. Klassischer Ja, Baseballschläger. da habe ich auch. Da müsste ja aber Level 4 sein. Ja, egal. Aber ich glaube, das kurze Messer, das kaufe ich mir, dann mache ich den Mod. So, nachher eindrücken, dann entwürfen, dann Taser-Mod. Du wirst nirgends etwas. Hey, müssen wir irgendwie Stockwerk noch wechseln? Hm, ich muss raus. Aber ein kleiner Moment. Dann, wie machen wir das nicht mehr mit? So. Dann. Du wirst nirgends etwas Besseres finden. Wie macht man noch immer, tut man die Waffenslots ausrüsten? Wisst ihr das noch? Ah, nein. Erst einfach rüber. Also komm, seid ihr alle bereit? Nein, warte. Kurzes Messer. Ah, hier. Okay. Du findest in ganz Haran keine besseren Angebote. Ah. So geht das. Na, so. Ha. Wie dieser kannst du niemandem trauen. Jetzt mal die modifizierte Waffe anschauen. Oh. Elektro-Taser getroffen. Ja, das Säckel ist schon Taser gebaut. Ja. Das Messer gekauft. So, Zombie gehen suchen. Jetzt müssen wir einfach mal zu dieser Apotheke. Wird langsam dunkel draussen, hä? Oh ja. Ja, jetzt was du sagst. Ah, in der Nacht sollte man sich nicht unbedingt. Elena, Ja, was ist? wir haben noch zwei Ampullen Pseudoantizin gefunden. Bracken ist stinksauer. Logisch. Und Bahir? Stabil. Aber hätten wir ihn 10 Minuten später gefunden, sähe das anders aus. Das Zeug tötet. Ah, der Stacheldraht, da kommen wir auch nicht auf. Dem Panschern unbedingt Einhalt gebieten. Mach ich. Wow! Wo steckt ihr? Ich weiss auch nicht. Jetzt sowieso mehr. Warte, hier rauf. Nein, wie komme ich da rein? Da, drüber, das weiße Auto. Das hat keinen Stacheldraht. Komm zurück. Komm, komm. Das böse Ah, Menschen. jetzt ist es gegangen. Ich glaube, das sind böse Menschen, oder? Nein, das ist. Wer weiss, ich Auch im Moment noch nicht. Ich höre da immer unfreundliche Bemerkungen. Wird da oben jemand abgeschlagen? Da oben wird jemand geschlagen, Mann. Was kann ich für dich tun, Kumpel? Ah, mal mit dem schnurren da. Man sagt, du verkaufst Antizin? Wer sagt das? Ein kleines Vögelchen? Derselbe, der auch sagt, dass du Dreck zusammenkochst und in falsche Ampullen füllst. Müll? Meine Formel ist um Längen besser als dieser Mist aus den GAI-Paketen. Sie hält nicht nur gesund, sondern verleiht auch Superstärke. Unglaubliches Tempo. Und Laseraugen. Ich könnte dich mit einem Blick verbrennen. Ich mach deinen Laden dicht. Ja, Yusuf sagte schon, du würdest Ärger machen. Ja, Yusuf hatte wohl recht. Und du bist so gut wie tot. Oh. Da haben wir einen aufs Dach. Hä? Jetzt habe ich doch F gedrückt. Nein, nicht F. H. Was ist jetzt genau? Ich brauche Heilung. Aber Merci. Bitte schön. Da muss es. Ich glaube, ich kann dich noch heilen. Wo bist du an? Gehen wir in den ersten Stock rauf, da steht auch noch einer. Ja, ich kann dich nicht heilen. Der ist einfach gerade Aber ich kann dich heilen. Lena, hier Crane. Geschafft. Richten Sie Bracken aus, die Puncher-Bude hat dicht gemacht. Gut gemacht, Crane. Das freut mich sehr. Geht's Ihnen gut? Ja, aber Yusuf hatte sie schon vor mir gewarnt. Das hatte ich befürchtet. Bracken wollte ihn einsperren, aber er war schon abgehauen. Wenn er zurückkommt, knöpfe ich mir den Kerl mal vor. Außer Bahir krallt ihn sich zuerst. Noch eine Nachricht. Ah, du hast das Spielerversteck. Da hat's noch ein paar Verbändchen und so. Cool, ja. Leg mal Sportkleider an. Oh ja. Haha, sieht nice aus. Also, das ist der Rucksack. Okay. Schlafen nicht verfügbar, hä? Nicht? Mhm. Glaube nur in der Nacht. Ja. Ja, das kann gut sein, ja. Ah, die Cape kann man noch untersuchen. Hä? Ah, noch ein Medikit gefunden. Merci. Ah, da liegt noch ein Päckchen. Das 50er-Nötchen. Das nehmen wir. So, mal schauen, was wir noch für Quests offen haben. Was müssen wir damit ein? Hä? Quests. Muttertag. Machen wir schon zuerst Nebenmissionen, hä? Können wir, ja. Ein bisschen besser werden. Ja, warte mal, ich habe einen Aufstiegsgut gesehen gerade. Ah, das ist Aufstiegsgut. Hure so. Kraftstufe, hurra. Suchen Sie nach Gazis Versteck. Seht ihr das auch, die Markierung? Moment, ich bin gerade in dem Menü drin. Muttertag. Ich kann einen ausnocken jetzt. Ah, da hat sicher noch Zeug in den Müllkisten. Gar nicht geschaut. Voilà. Ah, die kannst du nicht untersuchen. Hm. Schade, kann dir keinen geben jetzt. Dann wären wir gerade beide in die Luft geflogen. So, wo wollen wir go grillen? Gute Frage. Ja, wir mal den Muttertag machen. Parat. Mhm. Jo. Ah, hier wäre auch noch so eine gewesen. Ich habe es vorhin hure kompliziert gemacht. Ja, schon. Zeigt es bei euch auch an, auf der Map? Ja. Jawohl. Tipptopp. So, gehen wir mal. Das Zwischendurch zeigt es dir ja richtig, wo du durch musst. Hä? Ah, und die nehmen wir heute da. Zombies. Ja. Ich bin nicht so wirklich gross Bock drauf. Das Spiel ist schon fies. Oh, zwischendurch musst du ein bisschen Zombies schlachten, für Fähigkeitenbaum aufzurüsten. So. Den haben wir jetzt so die gute Zeit gegeben. Was? Da ist noch Rauchverbot. Das sind lustige Burschen. Warte, jetzt mit Q kannst du da ein bisschen den Sensor. Ah, hier jetzt etwas. Oh, eine Planke. Das sehe ich. Hier. Mitnehmen und nachher zerstören. Und Stütze über. Ah, schau da. Ich hatte schon eine. Das ist wäre mir noch gar nicht in den Sinn gekommen. Retten Sie den Überlebenden. Halten Sie H gedrückt, um einen Wettkampf zu erstellen. Ah, jetzt ist das spät. Wo ist der Überlebende? Danke, Kumpel. Ich schulde dir was. Ah. Belohnung, Bargeld. Warte mal an. Ich noch können heilen. Wieso bin ich verletzt? Ich habe 100. Ja, Ah. jetzt schon. Ah, merci, danke. Ah, hat mir gar nicht aufgefallen. Mal meinen Wurfstern schauen. Oh, nice. Also ich muss sagen, das Messer ist nicht so mies. Ja, es ist nicht so gut. Ich fuchtelt ein bisschen komisch im Zeug rum mit dem Ding. Ah, jetzt wird er noch gefressen, unser Kollege. Nicht ein bisschen. Ah. Wurfäxt. Ah, da hat's noch ein paar, hä? Ich habe eine Wurfaxt gefunden. Oh, wow. Haha. Das ist einfach einisch. Ja, dahinter wird schon die nächste Meute warten. Oh, der hat jetzt gerade auch einen Hammer schiessen. Einfach ein bisschen Zeug rumschütten, die Sau. Also das dritte hoch. Hast du noch schnell erledigt. Da kann man wirklich mal ein bisschen auf die Map aufräumen. Kann mir noch jemand heilen oder so? Die schauen. Nein. Da kannst du. Vielleicht kann ich Medikits erstellen. Ich muss nach Rotti schauen. Oh, Schlossknacken schwer. Uiuiui. Mit Alkohol und Wir Müll. sind in einer inaktiven Sicherheitszone, wo man kann sichern kann. Okay. Ah. Ja, schwieriges Schloss. Ah, ich has. Was hast du? Das ist schwer Schloss knackt. Das ist denn Kosmetika, wertvoller Gegenstand. Nein, ist es schwieriges. Ah, sauend. Zum Glück habe ich genug Dietrich. Also so schwer ist das langsam nicht mehr. Irgendwann weisst du, wie es geht. Kaffee. Versuchen Sie es zu sichern. Ja, da gibt's noch. Müssen wir mal mit Q drücken, da gibt's extrem viel Zeug zum Sammeln. Kurzes Messer einfach modifiziert. Jetzt habe ich vorhin 700 Steine ausgegeben. Plastikteile, ja, da gibt's sauberes Zeug. Zeilandtonner. Ja, da kommt jetzt auch. Da oben verloren. Wie tust du die Sicherheitszone aktivieren? Da hat es noch Zombies rum, die man muss killen. Ah, das ist eine gute Frage. Ich muss auf das Dach hochklettern, dass wir uns ein bisschen orientieren. Jetzt da ist jemand auch zu. Das ist jetzt eine gute Frage, was man da muss machen muss. Habe ich nicht, Ja, da gehen wir dann weiter. habe ich irgendeinen Stromkasten an der Wand oder so? Ich glaube, da kannst du noch das Auto auftun, ja. Ah, da ist ein Dings. Was ist das? Ah, super. 8 Fränkli sind drin gewesen. Metallteile. Ja, sonst gehen wir dann mal weiter um. Hehe, hure geil, kannst du dort raufklettern? Ja. Gut zu wissen. Oh, da kommt der brennende Zombie. Und das ist der eine, der nicht töten kann. Den kann man nicht töten. Ah, jetzt Ja. sehe ich's. Auf der Karte ist ein rotes Haus. Da. Ah ja. Das ist gemeint. Achtung, da sind noch Zombies. Schnell einkämen. Sehr schnell, was ihr gesehen habt. Oh shit. Nein, ich hab jetzt gerade gesehen, ich kann mal da jetzt Zeug reinschütten. Wow. Hey, was ist? Ich sehe auch nicht mal. Da ging jemand ein die Waffe flicken. So, irgendwie schnell gewesen, hä? Yep. Haben wir die Zone jetzt sicher gemacht? Noch nicht, oder? Hm, noch nicht, nicht. Noch zwei Punkte irgendwie auf dem Dach oder so. Was ist das? Hey, so im Haus. Ah, da ist Stromkasten. Und dann ist dann auch noch einer. Die, hä? Aha, benutzen hier. Einfach zutun. Ah, Sicherheitszone freigeschaltet. Sehr schön. 2000 Punkte. Neuer Überlebensrang. Hehehe. Cool. Oh yes. Neu, ja, schön. Fertigkeit. Stufe 4, juhu. So. Was nehmen wir jetzt da? Was gibt's da? Ladenpreise sinken. Mm -mm. Ich glaube, ich mache einen Aufputsch mit. Das hat mich nämlich schon vorhin gereizt. So, jetzt haben wir ein neues Versteck. Ah, ich glaube, Versteck kannst du auch hier auf dieser Map nie wirklich genug haben. Ich glaube auch. Ich werde jetzt noch etwas probieren. Machen wir drüber. So. Brennt ihr Schweine! Oh, sie haben gelernt, Aufputschmittel Nachtsicht herzustellen. Ich muss jetzt noch die anschauen. Entwürfe. Ja, Aufputschmittel Tempo, Nachtsicht, Widerstand, Ausdauer. Gemeine Pflanze. Okay. Ja, wo hast du das gelernt? Ah, da, Aufputschmittel, ja, jetzt habe ich es Ja, gesehen. genau. Aber da brauchst du eine gemeine Pflanze, da hat jetzt auch noch nichts. Kaffee ist, glaube ich, eine gemeine Pflanze. Nicht? Ich glaube, die siehst du auf der Karte. Noch nie innen. Ja, voll. Toxische Flechte gibt's. Gemeine Pflanze. Fluorisierender Pilz. Geil. Cool, dann haben wir jetzt auch zum Folgenende noch eine kleine neue Sicherheitszone freigeschaltet, weil jetzt ist schon wieder Pause. Hey, das geht schnell heute, wie verrückt. Ja, und merci vielmals fürs Zuschauen. Ich hoffe, es hat euch gefallen. Ihr seid beim nächsten Mal auch wieder dabei. Tschüss zusammen, euer Nulu. Tschüss zusammen. Ja.